Währenddessen hörte Suraka, der ihnen sehr nahe kam, dass der Prophet etwas aufsagte, und zeitgleich begannen die Vorderbeine seines Pferdes im Sand zu versinken. Suraka, der von seinem Pferd fiel, versuchte mehrmals, sein Pferd fortzubewegen, schaffte es aber nicht. Suraka, der von dieser Situation sehr überrascht war, glaubte, dass der Prophet von einer anderen Eigenschaft war als andere Menschen. Er bat ihn um Vergebung und Erbarmen und bat ihn zudem, Allah anzuflehen, damit er aus seiner Situation befreit wird. Als der ehrenwerte Prophet betete, wurde Surakas Pferd aus dem Sand befreit. Suraka freute sich und sagte zum Propheten: O Gesandter Allahs, befehle, was immer du willst. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam bat ihn darum, vor Ort zu bleiben und zu verhindern, dass jemand ihnen folgt. Er erfüllte diese Bitte und lenkte die Polytheisten ab, die kamen, um sie zu verfolgen, indem er ihnen sagte, dass niemand auf dieser Strecke unterwegs sei. Anas Malik sagte Folgendes zu diesem Vorfall: Suraka war eine Person, die am Anfang des Tages gegen den Gesandten Allahs sallallahu alaihi wasallam agierte, nach seinem Leben trachtete, aber am Ende des Tages wurde er einer Waffe, die das Leben des ehrenwerten Propheten verteidigte. Eine ähnliche Gefahr wurde beim Durchqueren des Gebiets des Aslam-Stamms erlebt. Dessen Stammesführer Buraida versperrte den Weg der Karawane und wollte ihre Identität wissen. Aber nach einem kurzen Gespräch mit dem Gesandten Allahs, sallallahu alaihi wasallam, wurde er und sein Stamm zu Muslimen. Buraida, der ihm als Beschützer diente, bis er die Grenzen seines Landes verließ, fand es nicht richtig, dass der ehrenwerte Prophet ohne eine Erkennungsfahne nach Medina reiste, worauf er seinen Turban abnahm und ihn als Fahne an einen Speer band. Es gab auch jene, die dem ehrenwerten Propheten auf dem Weg der Hijra Loyalität und Gastfreundschaft erwiesen. Darüber hinaus fanden während dieser historischen Reise einige interessante und schöne Ereignisse statt. Einer von ihnen ereignete sich an einem Ort namens Kudait. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam und die mit ihm reisten, hielten am Zelt einer Frau namens Mabad an, um etwas zu essen zu bitten. Die Frau hatte eine abgemagerte Ziege, die keine Milch mehr gab. Als der Prophet sallallahu alaihi wasallam die Ziege beginnend mit Bismillah zu melken anfing, gab die Ziege genug Milch, um alle dort zu sättigen. Als der Ehemann von Mabad nach Hause kam, erzählte sie, was passiert war, und beschrieb das Aussehen des Propheten. Die Beschreibung der Frau war so schön und beeindruckend, dass ihre Worte bis heute erhalten sind. Die Worte Mababs existieren heute noch als eine spezielle Form der Kalligraphie, die Hilya genannt werden, und das Aussehen des Propheten sallallahu alaihi wasallam beschreiben. Als der Gesandte Allahs sallallahu alaihi wasallam an den Ort namens Tschufa kam und er den Weg, der nach Mekka führte, sah, war er traurig aufgrund der Sehnsucht nach seiner Stadt. In der Zwischenzeit wurde der Vers offenbart, der ankündigte, dass er nach Mekka zurückkehren und seine Feinde besiegen würde, von wo er wegen der Grausamkeit, die er erlitten hatte, zur Auswanderung gezwungen wurde. Ankunft in Kuba unter Maschid al-Kuba. Während die Auswanderung des Propheten sallallahu alaihi wasallam andauerte, warteten die Muslime in Medina sehnsüchtig auf ihn. Von dem Moment an, als sie hörten, dass er Mekka verlassen hatte, gingen sie jeden Morgen zum Ort Hara und warteten auf ihre vorzüglichen Gäste aus Mekka, bis in die Mittagshitze unerträglich wurde. Sie begannen sich Sorgen zu machen. Warum verspätete sich der ehrenwerte Prophet so sehr? Am 8. Rabi'al-Awwal, 20. September 622, an einem Montag warteten sie erneut. Als die Mittagshitze sehr stark wurde und er wieder nicht kam, kehrten sie in ihre Häuser zurück. Währenddessen sah ein jüdisches Mädchen, das sich auf dem Dach eines dreistöckigen Hauses befand, die Gruppe auf Medina zukommen und informierte die Muslime. Als die Muslime ihre Stimme hörten, rannten sie nach Hara und schauten auf die Straße. Er war dort, der ehrenwerte Prophet, den sie sehnsüchtig erwarteten, kam mit seinen Gefährten an. Doch 3 Kilometer vor Eintritt in Medina, in der Vorstadt Kuba, wurde er Gast im Haus eines Muslims namens Kulsum Hidim, ein Mitglied des Aws-Stammes.
Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam, der einige Tage hier verbrachte, hat hier die erste Moschee gebaut, die Kuba-Moschee. Unser Prophet legte den ersten Stein auf die Qibla-Seite der Moschee und Abu Bakr den zweiten Stein. Hier kamen viele Menschen aus Medina, um unseren ehrenwerten Propheten zu besuchen. In der Zwischenzeit machte sich auch Ali auf den Weg nach Medina, der unserem Propheten gehorchend in Mekka blieb und die von ihm anvertrauten Gegenstände ihren Besitzern übergab. Ali versteckte sich tagsüber und machte sich nachts auf die Reise und traf auf unseren Propheten hier in Kuba. Das erste Freitagsgebet in Ranuna. Der ehrenwerte Prophet und seine Freunde brachen am Freitag, den 12. Rabiul Awwal, 24. September 622, von Kuba nach Medina auf. Während die historische Reise fortgesetzt wurde, wurde das Freitagsgebet für Muslime zur Pflicht. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam, der beim Stamm des Salim Af in Ranunatal Halt machte, verlas hier die erste Freitagspredigt und leistete das Freitagsgebet vor etwa 100 Menschen an. Nachdem der Gesandte Allahs sallallahu alaihi wasallam in dieser Predigt Allah gelobt und gedankt hatte, verkündete er, dass die Menschen im Jenseits zur Rechenschaft gezogen werden, dass jeder von denjenigen, die unter seiner Obhut stehen, verantwortlich ist. Er predigte, dass nichts dem Menschen nach seinem Tod nützen wird, außer seinen guten Taten, die er auf der Welt verrichtet hat. Dann beendete er seine Freitagspredigt, indem er den Menschen empfahl, in guten Taten, egal ob groß oder klein, zu wetteifern und auf das Jenseits vorbereitet zu sein. Die Ankunft in Medina. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam, der nach dem Freitagsgebet nach Medina aufbrach, wurde von den Einwohnern der Stadt mit außerordentlicher Freude begrüßt. In Medina herrschte eine beispiellose, festliche und glückliche Atmosphäre. Alle von 7 bis 70 standen als Spalier auf beiden Seiten der Straße, Frauen und Kinder, und hießen den ehrenwerten Gesandten Allahs, ihren Propheten, freudig willkommen. Der Ruf, der Gesandte Allahs ist gekommen, kursierte in allem Munde. Inzwischen wurden Tambourine gespielt und einige sangen ein Willkommenslied für ihn. Der Mond ist über uns aufgegangen von den Bergen des Wada. Es ist uns eine Pflicht zu danken, solange die Einladung zu Allah anhält. O verheißungsvoller Gesandter, dir zu gehorchen gebührt uns allen. Willkommen in unserer Mitte. Du hast unsere Stadt geehrt. Sie drückten ihre Gefühle mit ähnlichen Strophen aus. Fast jeder wollte, dass der Gesandte Allahs sallallahu alaihi wasallam ein Gast in seinem Haus wird und bestand beharrlich darauf, ihn bei sich zu Hause zu beherbergen. Während der Gesandte Allahs sallallahu alaihi wasallam die Menschen auf seinem Kamel namens Kaswa begrüßte und ihnen dankte, betrat er die Stadt und sagte, dass er Gast in dem Haus sein würde, das dem Ort am nächsten war, an dem sich sein Kamel niederließ. Nach einer Weile blieb das Kamel stehen und sank zu Boden. Hier war das Haus von Abu Ayyub al-Ansari. Damit ging die von großen Schwierigkeiten und Leiden geprägte Mekka-Ära zu Ende und eine neue Ära in der Geschichte des Islams, die Medina-Zeit, hatte begonnen. Die Stadt, die früher Yathrib hieß, ist heute die als die Stadt des Propheten bekannte Medinatur Rasul oder Al-Medinatu Munawwara oder kurz als Medina bekannt. Hijra brachte für Muslime zwei wichtige soziale Begrifflichkeiten in der Geschichte des Islams ein. Einer dieser Begriffe ist Ansar und der andere ist Muhadschir. Ansar wurde für die Menschen aus Medina verwendet, die mit all ihren Möglichkeiten helfen. Muhadschir hingegen ist ein Begriff, der für die aus Mekka nach Medina ausgewanderten Muslime verwendet wird. Der Prophet, den alle bei sich aufnehmen wollten, wurde Gast im Haus des Abu al-Ansra. Abu al-Ansra erzählte, als der Gesandte Allahs nach Medina auswanderte, ließ er sich im Erdgeschoss unseres Hauses nieder. Meine Frau Ayyub und ich wohnten oben. Eines Abends stürzte der Wasserkrug um und das Wasser verteilte sich auf dem Boden. Um das Wasser aufzunehmen, drückten wir den Samtstoff, den wir während wir schliefen als Decke benutzten, auf das Wasser, damit es nicht nach unten sickerte und den Propheten störte. Dann sagten ich und meine Frau: Wir wandeln über den Kopf des Gesandten Allahs. Das gehört sich doch nicht. Wir zogen uns in eine Ecke des Hauses zurück und schliefen dort bis zum Morgen. Am Morgen ging ich friedlos
los die Treppe hinunter und sagte: »O Gesandter Allahs, es ist nicht angebracht, dass wir uns über euch befinden. Bitte zieht nach oben um.« Unser Prophet antwortete: »Es kommen und gehen viele Menschen. Für mich ist es unten angebrachter.« Aber ich bestand darauf und sagte: »Ich kann nicht dort wohnen, wo ihr unter mir seid.« Daraufhin befahl der Prophet sallallahu alaihi wasallam, seine Habseligkeiten nach oben zu bringen. Er hatte sowieso nur sehr wenige Besitztümer und wir zogen unten ein.